Das Fräsen des Gerüstes aus der Jovora Dental Disc. Entnehmen Sie die gefräste Jovora Dental Disc Ihrer Fräsmaschine. Um das Gerüst aus der Jovora Dental Disc herauszutrennen, verwenden Sie bitte den Bohrer, den Sie am häufigsten benutzen und gewöhnt sind. Entfernen Sie die Ansätze der Verbinder mit einem feinen Bohrer. Die Retentionslöcher können mit einem Bohrer geöffnet werden.